Jedenfalls steht, dass dieses Gesetz in Kraft tritt. Hallo, guten Morgen, Mr. Sayed Mustafa. Wie geht's? Der Bundespräsident das unterzeichnen und dann wird es Sie fahren eine Mercedes? Ja, gut Auto. Tja, bei uns in Deutschland leben fast 80.000 Pärchen schwul oder lesbisch zusammen. Und die dürfen dann wirklich beide offiziell... Ach, qu'est-ce qu'ils disent? Ja, genau das heißt es. Es wird in Zukunft nicht mehr eingetragen Partnerschaft heißen, sondern wenn Schwule oder Lesben heiraten, dann sind sie genauso. Eh bien, nous sommes sur le départ. Voilà. Nous sommes sur la route de Aachen. Ja. Das ist ein Autobahn. Ja, die Kritiker, die katholische Kirche, Schön. die sagen, Ehe steht für uns nun mal für die gemeinsame Lebens- und Liebesgemeinschaft von Frau und Mann, mit der so die katholische Ça, Kirche c'est la route de grundsätzlich Cologne. Offenheit für die Weitergabe von Leben. Und so sehen das auch viele in der CDU und auch in der CSU, wo es auch in beiden Parteien Befürworter der Ehe für alle gibt. Die Gegner sagen aber, wir möchten nicht, dass der traditionelle Ehebegriff aufgelöst wird. Und der Vize der Unionsfraktion im Bundestag hier, Hans-Peter Friedrich von der CSU, Eine BMW. Das ist eine weitere Auflösung der gesellschaftlichen Ordnung. Und er warnt, wieso können Sie sich nicht, wenn das Pendel irgendwann zurückschlägt. Mustafa, il roule prudemment. Morgen stimmt der Bundestag wahrscheinlich darüber auch ab. Infos dazu von Jörg Rasch. Vielen Dank. Jetzt das Beste von heute. Rien d'autre à ajouter? C'est good, good.